Diese Musik geht unter die Horde. Diese Musik bringt jeden zum Tanzen. Diese Musik verändert ihr Leben. Dirty Dancing mit Patrick Swayze, dem Star aus der Serie Fackeln im Sturm. Für Baby begann alles wie ein ganz normaler Sommerurlaub. Wer ist denn das? Das sind die Tanzen. Plötzlich ist Baby mittendrin. Ich kann nicht gut tanzen. Hier bringt es ihr bei. Jennifer Grey aus Cotton Club und Cynthia Rhodes aus Runaway und Staying Alive. Ich sag's dir nicht nochmal. Er ist kein Umgang für dich. Er passt nicht zu dir. Wann wirst du endlich deinem Daddy erzählen, dass wir zusammen gehen, ha? Ich hab dir doch gesagt, ich muss den richtigen Augenblick abpassen. Dann werde ich es... Das glaub ich dir nicht mehr, Baby. Er kann ihr nicht widerstehen. Sie ist zu süß. Mach Schluss, bevor es schief geht. Ich weiß, was ich zu tun habe. Ich hab Angst. Verstehst du das nicht? Ich habe Angst, dich zu verlieren. Noch niemals in meinem Leben war ich so glücklich wie mit dir. Ich brauche dich, Johnny. Auch wenn alle gegen sie sind, gegen diese Liebe sind sie machtlos. Dirty Dancing, Nummer 2 der US-Top-Hits. Ein Irrer Film mit dem Erfolgssoundtrack von RCA Columbia. Dirty Dancing mit Patrick Swayze, Jennifer Grey und Cynthia Rhodes. Dirty Dancing, ein Film wie eine Fackel. Dirty Dancing mit Patrick Swayze, Jennifer Grey und Cynthia Rhodes.